Berlin, Schmilztiegel, Sündenbabel, Sehnsuchtsort. Sie verlässt die vertraute Beschaulichkeit, das Städtler auf der schwäbischen Alp und macht sich auf in die große Stadt. Aber Berlin ist tuff. Berlin ist eine sehr große Stadt. Berlin ist anders auf zu Hause. Ist das Mayo? Aber sie gibt nicht auf. Grüß Gott. Grüß Gott. Grüß Gott. Grüß Gott. Sie stellt sich den Herausforderungen. Und findet ihren Platz im chaotischen Dschungel der Großstadt. Im Prenzlauer Berg. Die Geschichte einer großen Liebe, eines großen Missverständnisses, einer feindlichen Übernahme, zarten Annäherung, friedlichen Koexistenz, fänden Sie es heraus. Ist das Bio? Ab dem 18. Juli. Nur in Ihrer Buchhandlung. Mayonnaise. Gott, das ist ja großartig. Von wem ist das denn? Oh Gott. Von mir? So. Von dir? Tarkt. Und ihm das. so. Du. Du.